Su-Jok-Therapie. Su-Hand, Jok, Fuß. Su-Jok ist eine effektive und sichere Behandlungsmethode, die von dem südkoreanischen Professor Park Ji-woo entwickelt wurde. Wie man das bronchopulmonale System mit dieser Methode behandelt. Das Prinzip der Su-Jok-Therapie basiert auf dem System der Übereinstimmung der Organe zu ihren Projektionszonen, die sich an den Händen und Füßen befinden. Entsprechender Bereich zum bronchopulmonalen System an der Hand. Ich habe es mit rosa Klebeband markiert. Bevor Sie mit der Behandlung beginnen, sollten Sie entsprechende Punkte zu pathologischen Herden im bronchopulmonalen System finden. Zwerchfellkorrespondenzlinie. Suchen Sie nach Schmerzpunkten auf der Höhe an der Basis des Daumens, die als Tena bezeichnet ist. Für die Suche nach Korrespondenzpunkten und die anschließende Akupressur können Sie nicht nur eine professionelle Sonde, wie meine, benutzen, sondern auch alle geeigneten Gegenstände. Zum Beispiel ein Bleistift. Woher weiß ich, dass der gewünschte Punkt gefunden wurde? Sie merken es. Je schmerzhafter der Punkt, desto genauer ist es, das Ziel zu treffen. Nachdem die Punkte, die man auch die Kugeln der Entsprechung nennt, gefunden sind, beginnt die Behandlung. Massage des Bereichs der Übereinstimmung des bronchopulmonalen Systems. Für die Massage können Sie auch improvisierte Mittel verwenden, von denen das einfachste Ihre eigenen Finger und Nägel sind. Neben der Massage lohnt es sich, das Klopfen, die sogenannte Perkussion, anzuwenden. Und das ist eine Spiral für Massage und eine diagnostische Sonde mit einer Rolle. Perkussionsmassage des Bereichs des Brustkorbs am Fuß. Ich möchte die offensichtliche Ähnlichkeit des Fußes mit den Nieren bemerken, und die Zehen entsprechen den Nebennieren. Mit Hilfe dieser Massage stimuliere ich das bronchopulmonale System, Nieren und Nebennieren. Mit grünem Klebeband markierte ich den entsprechenden Bereich zur Brust am Fuß. Die schwarze Linie zeigt den Meridian der Niere an. Die nächste Anwendungsmethode ist Applikation. Unter diese werde ich die Samentherapie hervorheben. Ich liebe besonders die Anwendung von Lorbeerblättern in der Tena-Region, Tape Color, Anbringen von Klebeband einer bestimmten Farbe auf die Übereinstimmungszone. Anwendung von Edelsteinen, Lithotherapie sowie die Methode der Akupunktur und Akupressur. Das ausgewählte Objekt wird mit Klebeband oder Tape an der angegebenen Zone des Tena befestigt. Es ist sehr gut, einen Quarz für die Anwendung im Bereich der Projektionszone des Brustkorbs mit Obstruktionen und Fibrose zu verwenden. Zum Beispiel Bergkristall, Rosenquarz. Es ist auch effektiv, die Methode der Lichttherapie zur Behandlung des bronchopulmonalen Systems anzuwenden. In diesem Fall verwende ich das rote Licht zur Behandlung, um die überschüssigen Energien von Trockenheit und Kälte zu hemmen, die die Prozesse der Obstruktion und Fibrose hervorrufen. In diesem Beispiel verwende ich das Lichtimpulsgerät für die Farbtherapie Su-Jok-2 und wähle einen grünen Strahl zur Harmonisierung. Es gibt viele andere Möglichkeiten der Genesung und Prävention in Su-Jok.
Abonniere meinen Kanal und lerne bei mir die Sujok Therapy.